Herzlich willkommen bei Smart Bartending, dein Kanal für Cocktails-Rezepte und mehr. Ich bin Kevin, letztes haben wir erst das Video gemacht mit 5 Cocktails über Ginger Ale und heute ist das Ginger Beer dran. Ginger Beer ist genauso wie das Ginger Ale auch eine Ingwer-Limonade, nur dass wir viel, viel mehr Ingwer drin haben und deswegen eine gewisse Schärfe haben. Ihr kennt vielleicht den bekanntesten Cocktail damit, den Moscow Mule. Darauf haben wir heute verzichtet und zeigen euch mal 5 andere Drinks, die man damit umsetzen kann. Viel Spaß mit dem Video. Freunde, schön, dass ihr wieder da seid bei einer neuen Folge von Smart Bartending 5 Cocktails mit. Und heute machen wir 5 Cocktails mit Ginger Beer. Starten tun wir mit dem Triple G. Der Name gefällt mir schon mal sehr gut. Und dafür kommt zunächst einmal 40 ml Gin in ein Highball-Glas. Dann geben wir nochmal 20 ml Galliano hinzu. Bei Galliano handelt es sich um einen schönen Vanillelikör, der wirklich hochwertig ist und sehr, sehr lecker. Das Ganze wird dann nochmal mit Ginger Beer aufgegossen. Natürlich kommt noch Eis hinzu, damit wir einen eiskalten Drink wollen. Ich garniere das jetzt nochmal mit einer Orangenscheibe und fertig ist Cocktail Nummer 1, der Triple G. Unser zweiter Cocktail für heute ist eine Abwandlung von einem Klassiker und zwar vom Moscow Mule. Wir machen heute den Cosmo Mule. Dafür geben wir zunächst einmal 10 ml Limettensaft in einen Becher. Dann kommen, anders als beim normalen Moscow Mule, jetzt 40 ml Cranberry Saft hinzu. Das Ganze nochmal mit Wodka auffüllen. Roundabout 40 ml und die paar Tropfen, die da noch reinfallen, die ihr gerade seht. Eis, noch ein bisschen mehr Eis, wir wollen es ja eiskalt haben und nur nochmal mit Ginger Beer auffüllen. Ich selber muss sagen, dieser Drink gefällt mir unglaublich gut und ist echt mal eine coole Abwechslung zum normalen Moscow Mule. Kann ich euch wirklich wärmstens empfehlen. Jetzt nochmal eine Limette on top und fertig ist der Drink. Unser dritter Cocktail ist der Pimp Pimps. Dafür geben wir dann zunächst einmal 40 bis 50 ml der Spirituose in ein Glas. By the way, ihr könnt gespannt bleiben, in Zukunft kommt auf jeden Fall noch ein Video mit 5 Cocktails mit Pimps. Da könnt ihr auf jeden Fall auch ein Abo dalassen, wenn ihr das nicht verpassen wollt. Dann geben wir jetzt Eis in ein Glas und füllen das Ganze mit Ginger Beer auf. In dem Fall benutze ich das Ginger Beer von Schweppes. Ihr könnt natürlich das Ginger Beer eurer Wahl benutzen und einfach das nehmen, was euch am besten schmeckt. Garniert wird das Ganze jetzt nochmal mit frischer Minze, einer Scheibe Zitrone. Dann gebe ich noch einmal eine Orangenscheibe hinzu, einen Trinkhalm. Dabei fällt mir die Orange runter, die gebe ich nochmal hinzu. Und fertig ist unser vierter Cocktail. Cocktail Nummer 4 für heute ist der London Mule bzw. London Bug. Der Cocktail hat mehrere Namen. Dafür geben wir zunächst einmal 10 ml Zitronensaft in einen Becher hinzu. Dann 50 bis 60 ml Gin Roundabout. Jetzt nochmal ordentlich Eis. Und das Ganze wird jetzt mit Ginger Beer bis oben hin aufgefüllt. Das Ganze garniere ich jetzt nochmal mit einer Limette und fertig ist der Drink. Unser fünfter Drink für heute ist sehr, sehr simpel und heißt Romango. Und wie es der Name schon sagt, brauchen wir Mangosaft und zwar 40 ml davon. Und dann benötigen wir nochmal 40 ml eines Rums eurer Wahl. Ich benutze in dem Fall den Havanna, 3 Jahre. Das Ganze kommt in ein Highball-Glas auf Eis. Das füllen wir jetzt nochmal mit Ginger Beer auf und fertig ist unser letzter Cocktail, der Rum Mango. So Freunde, wie schon bei den letzten Cocktails mit den Limonaden, brauchen wir heute keine Shaker oder etwas ähnliches. Alles was wir brauchen sind die Gläser und vielleicht einen Löffel, um das kurz umzurühren. Unser erster Drink war der Pimps Pimp. Was ist da drin? Pimps, Ginger Beer und mehrere Zutaten wie Minze, Orange oder Zitrone. Ihr könnt das Ganze nochmal mit einer Gurke auch garnieren, schmeckt dann auch noch umso besser. Was haben wir hier vorne? Den London Bug. Ist ähnlich wie ein Moscow Mule, nur dass wir anstatt des Wodkas da drin jetzt einen Gin drin haben, gefällt mir auch sehr gut. Dann haben wir den hier vorne, das ist der Cosmo Mule. Was haben wir drin? Cranberry Saft, wir haben Ginger Beer, wir haben Limette und wir haben Wodka drin. Gefällt mir sehr gut, ist eine coole Abwechslung zum Standard Moscow Mule. Wie ihr diesen macht, das verlinke ich euch mal hier oben. Und dann die hier vorne, das ist meine persönlichen Favoriten heute. Einmal der hier mit Galliano, das ist ein Vanillelikör. Dazu kommt dann noch Wodka und das Ginger Beer. Harmoniert sehr, sehr gut zusammen. Und der hier hinten, das ist der Mango Rum, glaube ich, wenn ich mich nicht täusche. Nee, und dann der hier hinten, das ist der Romango, Rum, Mangosaft und Ginger Beer. Ich habe es echt nicht gedacht, aber die drei Zutaten harmonieren wirklich sehr, sehr gut zusammen. Schreibt doch gerne in die Kommentare, was ja euer Favorit ist. Und wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis dahin. Ciao.